sowohl bei meiner eigenen Modellbahn als auch bei anderen Anlagen, die ich besucht und auf YouTube gezeigt habe, bin ich schon mehrfach gefragt worden, wie viel Strom die Anlage denn jeweils verbraucht. Eigentlich fand ich die Frage recht spannend. Verschlingt eine zimmerfüllende Anlage nicht unverschämt viel elektrische Energie? Um das herauszufinden, habe ich mir im Baumarkt einen einfachen Stromzähler für den Haushalt gekauft. Und damit möchte ich den Stromverbrauch aller Komponenten meiner Modellbahnanlage messen. Ehrlich gesagt hat mich das Ergebnis dann doch etwas überrascht. Und mit dem Wissen, was die einzelnen Elemente meiner Modelleisenbahn denn nun zu verbrauchen, kann ich ganz gut abschätzen, was andere Anlagen in etwa benötigen. Glaube ich zumindest. Sei es ein einfacher Gleiskreis aus einer Startpackung auf dem Fußboden oder auch eine 100 Quadratmeter große Traumanlage wie die meines Hobbykollegen Rudi, das die Mittelbayerische Zeitung treffend als Regensburgs Miniaturwunderland bezeichnet hat. In der aktuellen Bauphase ist meine eigene Modellbahnanlage L-förmig aufgebaut, wobei der eine Schenkel 5 und der andere 4 Meter lang ist. Es sind gut 200 Meter Gleise verbaut und wenn ich mal richtig Betrieb machen will, so fahren 7 oder 8 Züge gleichzeitig. 3 auf der Nebenbahnlinie und 4 oder 5 auf der Hauptstrecke. Das Ganze steuere ich mit einem PC und für die Anlage habe ich eine dedizierte Beleuchtung mit Tag- und Nachteffekt installiert. Mit dieser Beleuchtung habe ich auch angefangen, den Stromverbrauch zu messen. Für die 20 Meter LED-Streifen über der Anlage gibt es 4 Netzteile. Dazu noch eines für die LED-Beleuchtung meiner beiden Schattenbahnhöfe. Diese 5 verbrauchen im Leerlauf, also noch bevor die Beleuchtung an ist, 6,5 Watt. Wenn ich nun die Beleuchtung der Schattenbahnhöfe voll aufdrehe, steigt die Leistungsaufnahme auf etwa 33 Watt an. Und mit der eigentlichen Anlagenbeleuchtung dazu werden es ziemlich genau 200 Watt. Mein Desktop-PC mit dem, ja ich würde sagen, normal großen, halbwegs modernen LED-Bildschirm benötigt 60 bis 70 Watt. Und nun zur eigentlichen Anlage. Zunächst einmal ein Transformator, der einige externe Verbraucher wie meine 11 Switch Pilot Servos, 2 Wiesmann Lichtsteuerungen, einige Schaltdecoder und so weiter versorgt. Dieser benötigt (9 Watt). Für die Geschwindigkeitsmessung ein Lodirektor und die dazugehörige Lichtschranken nur 2 Watt zusätzlich. Ein ESU Decoderprogrammer auch weniger als 2 Watt. Dann meine Zentrale, eine CS3 Plus, die ja ihr eigenes Netzteil hat. Dazu habe ich aber noch einen weiteren Booster für die Nebenbahn, ebenfalls mit eigenem 60 Watt Netzteil. Die beiden zusammen, CS3 Plus und Booster, benötigen noch einmal etwa 32-33 Watt. Das allerdings ohne, dass bis jetzt noch Züge fahren. Wenn man die Leistungsaufnahme einzelner Züge misst, sind das bei mir noch ohne Sound, Rauch oder Waggonbeleuchtung jeweils rund 5 Watt. Und das sogar bei einer E50, die einen über 4 Meter langen Ganzzug aus 24 Kesselwagen meine Gleiswände hochwuchten darf. Schauen wir uns aber auch noch an, was denn nun Sound, Rauchgeneratoren und Zugbeleuchtung beim Strombedarf ausmachen. Um überhaupt einen messbaren Effekt zu erzielen, habe ich jetzt bei gleich 4 Zuggarnituren die Innenbeleuchtung eingeschaltet. Gut, es handelt sich in allen Fällen um eine effiziente LED-Beleuchtung.
Aber soweit ich es im Kopf habe, gibt es bei mir überhaupt keinen Zug, der mit alten Glühbirnen beleuchtet wäre, die natürlich gut einen Faktor 10 oder mehr an Strom verbrauchen würden. Aber die Beleuchtung dieser 4 Züge zusammen zieht gerade einmal 2 Watt. Auch mit Sound und Rauch war ich überrascht, wie wenig das ausmacht. Die BA41 benötigt gerade einmal 3 bis 4 Watt und das mit Sound und Rauch. Weil ich jetzt langsam anfange an der Messung zu zweifeln, schaue ich mir noch die Ausgangsleistung meiner Zentrale an. Aber nein, der Strom steigt um rund 200 mA auf 1,2 an, wenn die BA41 mit Sound und Rauch fährt. Gegenüber etwa 1 Ampere, die die CS3 Plus bereits im Ruhemodus für die restlichen Komponenten zur Verfügung stellen muss. Multipliziert mit der Spannung von 19 Volt kommt man damit auf rund 4 Watt. Oder, weil es wegen der komischen digitalen Rechteckspannung wohl keine echten Watt sind, 4 VA, wie Martin es nennt. Wo der Unterschied genau liegt, kann ich als Nicht-Elektrofachmann ehrlich gesagt gar nicht sagen. Aber die gemessenen Leistungen sehen tatsächlich plausibel aus und scheinen durchaus zumindest halbwegs zu passen, obwohl sie niedriger sind, als ich eigentlich dachte. Der Rauchgenerator allein kommt dabei auf etwa 2 Watt. Rechnet man 7 fahrende Züge mit Sound, Rauch und von mir aus auch angehängte Waggons mit Innenbeleuchtung, so komme ich auf maximal 70 Watt. Und das ist schon sehr großzügig. Mein Booster und die Zentrale werden damit gut 50% ausgelastet und wahrscheinlich noch nicht einmal am Limit. Für meine Anlagengröße sollte ein zusätzlicher Booster somit hoffentlich ausreichend sein. Wenn man nun für meine Anlage alles zusammenzählt, Anlagenbeleuchtung mit 200 Watt, Steuerungs-PC 70 Watt, Zentrale mit den 3 Netzteilen und den großzügig geschätzten Verbrauch von 7 Zügen 70 Watt, sind das alles zusammen 340 Watt. Sollte ich beispielsweise die Hausbeleuchtung anschalten, kommen hier vielleicht nochmal 10 oder 20 Watt dazu. Dafür wäre aber die Anlagenbeleuchtung im Nachtmodus und würde sicher 3 oder 4 Mal weniger Strom verbrauchen. Für meine Anlagengröße sind die 340 Watt sicher sowas wie eine Abschätzung des maximalen Energiebedarfs. Setzen wir einmal Stromkosten von 30 Cent pro Kilowattstunde an, dann sind das 10 Cent an Strom, die meine Anlage pro Stunde kostet. Allerdings schon 6 Cent für die 200 Watt der Beleuchtung. Und Licht muss ja eigentlich sein im Keller. Und die LED-Streifen sind relativ effizient. Ich rechne die Kosten trotzdem einmal dazu, da für mich gutes und helles Licht zum Filmen, Fotografieren und Genießen einer schönen Modelleisenbahnanlage unbedingt mit dazu gehört. Dazu noch einmal jeweils 2 Cent pro Stunde für den PC mit der Steuerungssoftware und 2 für die eigentliche Anlage. 2 Cent pro Stunde Stromkosten für eine mittelgroße Modellbahnanlage, auf der 7 Züge fahren. Würde man auf den PC verzichten. Betrachtet man nur das ganz einfache Gleisoval aus der Startpackung, so kommt man auf kaum mehr als 10 oder 20 Watt Verbrauch je nach verwendeter Zentrale. Das sind dann weniger als 1 Cent pro Stunde Stromkosten. Bei einer typischen, eher kleineren Modellbahnanlage von vielleicht 2 oder 3 Quadratmetern, die keinen gesonderten Booster hat und bei der nur 3 oder 4 Züge fahren und die auch einige beleuchtete Häuschen hat, kommen wir vielleicht auf 20 bis 30 Watt. Immer noch in der Größenordnung von 1 Cent pro Stunde. Günthers Anlage, die ich vor 4 Wochen besucht habe und die keine spezielle Anlagenbeleuchtung besitzt, kein PC zur Steuerung, lediglich eine Zentrale mit Handreglern oder 2 oder 3 Boostern, zudem viele beleuchtete Häuser, schätze ich in Summe auf maximal 100 Watt oder 3 Cent Strom pro Stunde. Meine Anlage soll zukünftig in vielen Jahren ja einmal ziemlich genau 4-mal so groß werden. Daher rechne ich auch mit dem 4-fachen Strombedarf. Nun werde ich zwar keine 4 PCs zur Steuerung einsetzen. Ich möchte aber die Schattenbauernhöfe mit Kameras und Bildschirmen überwachen, was vom Verbrauch ähnlich sein sollte. Das wären dann 4 mal 340 oder rund
1400 Watt. Allein 800 für die LED-Beleuchtung mag sich nach viel anhören. Wer aber seinen Hobbyraum beispielsweise noch mit Halogenstrahlern illuminiert, muss wahrscheinlich mit einem etwa 5-fach höheren Strombedarf rechnen. Beim Vollausbau meines Anlagenprojekts käme ich dann bei einem angenommenen Strompreis von 30 Cent pro Kilowattstunde auf Kosten von 45 Cent pro Stunde. Und was ist nun mit Rudis 100 Quadratmeter großem Traumreich? Für seine Anlage hat er 32 Booster verbaut. Da bei ihm aber wohl nie mehr als 10 Züge gleichzeitig fahren, sind diese kaum ausgelastet. Mit deren Eigenverbrauch und den fahrenden Zügen würde ich maximal 320 Watt dafür ansetzen. Allerdings verwendet Rudi für die Überwachung seiner riesigen Anlage etwa 10 Monitore, teilweise auch noch Röhrenmonitore. Setzt man großzügig 100 Watt für einen alten Röhrenmonitor an, so kommt man als Obergrenze auf 1000 Watt für die Überwachung. Dazu eine hell erleuchtete Kirmes und es sind in Summe vielleicht 1500 Watt Stromverbrauch, aber alles schon sehr großzügig abgeschätzt. Und das wären dann wiederum Stromkosten von maximal 50 Cent pro Stunde. Man sieht schon, Stromkosten von vielleicht 1 Cent pro Stunde bei einer kleinen und maximal 50 Cent für eine zimmerfüllende Anlage, die ein einzelner Betreiber kaum mehr allein zähmen kann, sind sicher nicht das teuerste bei dem leider ansonsten nicht gerade günstigen Hobby Modelleisenbahn. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ihr schaut nächsten Sonntag ab 8 wieder in meinem Hobbykeller vorbei. Lasst doch sehr gerne ein Abo da. Alle anderen Videos zum Bau meiner Modellbahn Traumanlage findet ihr übrigens gesammelt in einer Playliste, die ich hier rechts verlinke. Ciao und pfiat euch, euer Jörg alias 1:87 Enthusiast.